Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einem weiteren FC Bayern Talk. Auch hier an dieser Stelle nochmal vielen lieben Dank für die super Teilnahme am Stream und für euer super Support und Feedback. Es hat mir super viel Spaß gemacht. Das Thema Boateng haben wir leider komplett zersprungen im Stream bearbeitet. Während den Reactions von der PK mal, dann hier mal und da mal. Und von daher möchte ich das jetzt einfach hier nochmal ein bisschen kompakt für alle machen, die sich halt den Stream im Nachgang nicht nochmal anschauen. Oder die sich das in den PKs nur anschauen. Also, Thema Jerome Boateng trainiert bei uns mit. Es steht im Raum, dass er verpflichtet werden könnte. Meine Meinung dazu, macht das Sinn, macht das keinen Sinn? Von mir gibt es ein ganz, ganz klares Nein. Sowohl sportlich wie auch menschlich macht das für mich gar keinen Sinn. Fangen wir mit dem Sportlichen vielleicht an. Erstmal, ja, ich weiß, das werden einige anders sehen, das ist völlig okay für mich. Einige werden das Sportliche von dem Privaten trennen. Einige werden das nicht tun. Ich tue das nicht, sage ich euch ganz ehrlich. Ich möchte keinen Spieler bei uns in der Mannschaft sehen, der diese Dinge mutmaßlich getan hat, die da im Raum stehen. Ja, Unschuldsvermutung, bla, Sülz, gilt so lange, wie das Gegenteil bewiesen ist. Ich könnte jetzt in das Thema richtig tief reingehen, habe ich gar keinen Bock zu, macht mich nur aggressiv, dieses Thema. Ich hasse Menschen, die Frauen schlagen, ich hasse Menschen, die andere Menschen versuchen, psychisch unter Druck zu setzen. Setzt euch gerne mal mit dem Privatleben des Jerome Boateng auseinander, auch mit der Beziehung davor, was da so passiert ist. Und ja, ich weiß, Jerome Boateng, wo er bei uns war, kommt immer super sympathisch rüber, warum er Interviews gegeben hat und so weiter. Ging mir ganz genauso, bis ich mich dann mal damals mit dieser ganzen Thematik beschäftigt habe. Und ja, tut das oder lasst es. Ihr könnt auch anderer Meinung sein wie ich. Das ist völlig okay. Für mich geht das menschlich nicht. Ja. Für mich ist auch klar, dass das damals der Grund war, warum er keinen Vertrag mehr bei uns bekommen hat. Weil, machen wir uns nichts vor, aus sportlicher Sicht war es jetzt nicht so, dass ein Boateng super schlecht war. Aus finanzieller Sicht, wenn man sieht, was andere Spieler verdienen, wäre es jetzt auch nicht das große Problem gewesen, sich da nochmal drauf zu einigen. Ich denke, da hat auch viel so das private Heckmeck mit reingespielt, was auch okay ist, aber darum verstehe ich jetzt diese ganze Aktion nicht. Tuchel hat sich dann da hingesetzt in der Pressekonferenz heute, hat gesagt, ja, alles halb so wild, Unschuldsvermutung gilt, solange das Gegenteil nicht bewiesen ist. Das ist vollkommen richtig. Alles andere ist ihm egal. Er ist ein super verdienter Spieler des Vereins, deswegen ist das alles völlig okay und es spricht absolut nichts dagegen. Die Mannschaft würde ihn auch super aufnehmen, das wäre gar kein Thema, seine privaten Belange und so weiter. Das wäre gar kein Problem. Alles ist gut, alles ist schön. Erstmal bin ich dabei. Er ist ein super verdienter Spieler und wenn es darum geht, er müsste sich ein bisschen fit halten oder sowas, dass er da die Möglichkeit bei uns bekommt, weil er so ein verdienter Spieler ist. Alles gut. Fühle ich. Kann man machen. Muss man jetzt nicht, wenn man den Mensch Jerome Boateng damit einbezieht. Aber kann man natürlich machen. Nochmal super verdienter Spieler. Will ich ihm gar nicht absprechen. Alles gut. Aber immer wieder diese Ausrede dann zu bringen, ja, er ist ein super verdienter Spieler. Deswegen, ja, die Unschuldsvermutung gilt so lange und deswegen ist alles gut und alles schön. Habe ich im Stream auch schon gesagt. Ja, auch Fußballer, auch verdiente Fußballer sind Arschlöcher. Oder können Arschlöcher sein. Ja, ich will jetzt gar nicht hier groß rum. Ich sage nur einen Namen, Christoph Metzelder. Punkt. Ja, wer sich damit auseinandersetzt, macht das mal. Deswegen, das sind alles Menschen. Das ist ein Mensch wie du und ich, der geht genauso kacken. Ja, der geht genauso kacken wie du und ich. Und der kann genauso hohl in der Birne sein und genauso ein Arschloch in der Birne sein, kann Frauen schlagen, kann sonst was machen. Man muss das nicht immer so den Gottstatus machen. Ja, das sind Profifußballer, die sind super verdient im Verein und so, die würden nie etwas Böses tun. Das sind alles Engel. Ja, nee, sind sie eben nicht. Ja. Und
Wenn das dann so im Raum steht und da steht einiges mehr im Raum, außer was da vor Gericht gerade abgeht beim Jerome Boateng, ähm, dann ist das ein Armutszeugnis, dass man so einen Spieler dann wieder jetzt zurück in den Verein holen möchte. Ja. Wir laufen mit dem Rot gegen Rassismus auf dem Trikot gerade auf, weil wir keinen Sponsor haben. Sagen das immer wieder, dass wir das zu diesen Werten stehen, wo ich voll hinterstehe. Machen uns dann aber so eine Fässer auf im Verein, indem wir dann so einen Charakter zurückholen. Aus welchem Sinn? Womit wir jetzt zum Sportlichen kommen. Keine Ahnung, wäre er jetzt vereinslos, war vorher auf Top-Niveau, wäre Stammspieler bei Olympique Lyon gewesen, und man würde jetzt sagen, boah, der bringt uns, weil wir eine scheiß Transferperiode haben, weil wir Idioten waren, bringt er uns jetzt super weiter und rettet uns hier die Hinrunde oder sowas. Würde ich ja noch den Sinn verstehen, sportlich gesehen. Ja, menschlich brauchen wir nicht drüber reden. Für mich ist der Zug abgefahren wegen der Menschlichkeit. Aber dann hätte man von Vereinsseite wenigstens ein Argument und sagt, ja, Blaswitz, keine Ahnung, sehen wir mal drüber hinweg, weil sportlich ist das jetzt so die Kanone. Na, ist er nicht. Ja, er war bei Olympic auch kein Stammspieler. So. Hat seit 3 Monaten individuell nur trainiert. Hat keinerlei Spielpraxis, sonst irgendwas. Na klar ist er super erfahren, na klar würde uns sein Aufbauspiel, sofern er das immer noch kann, gut tun. Alles gut, keine Frage, aber es ist doch jetzt kein Spieler, der uns weiterbringt. So, wir haben 3 Innenverteidiger, gestandene, starke Innenverteidiger mit einem Jungen hinten dran. Was will jetzt ein Boateng bei uns? Oder will ein Tuchel jetzt, nur weil er einen Boateng auch wieder als einen seiner Lieblingsspieler hat, will er den jetzt noch vor Matthias de Ligt setzen oder was? Will er den noch mehr in die Fresse schlagen, wie er es eh schon tut? Dann weiß ich nicht mehr weiter. Also dann explodiere ich hier, das sage ich euch. Und dann erlebt ihr hier einen Knall. Ja, es gibt sportlich keinen Grund. Punkt. Ja, jetzt kommen diese Argumente. Ja, aber wir haben 4 verletzte Innenverteidiger gehabt. Wir mussten gegen Münster mit einem Goretzka und mit einem Nuss in der Innenverteidigung auflaufen. Ja, wow. Der hätte jetzt im Boateng richtig was rausgerissen, oder was? Auf welcher Grundlage der sportlichen Leistung in den letzten Monaten hätte das so kommen sollen? Dieses Fass macht man sich völlig umsonst auf. Ja, völlig umsonst. Und ja, das sind Werte, die wir nicht vertreten. Punkt. Ja, ihr braucht mir jetzt nicht in den Kommentare, wie es im Stream auch war, mit der Geschichte von Nuscom, mit seinen Unterstützung in den sozialen Medien wegen Homophobie. Habe ich damals ein Video zu gemacht, habe ganz klar Stellung bezogen, ist genauso ein Unding. Ist aber natürlich nochmal ein himmelweiter Unterschied, ob man homophob ist oder ob man seine Ex-Freundin in Selbstmord treibt und seine andere Ex-Freundin vermobbt. Ja. Ja, das ist alles jetzt hier nur wieder mein Hörensagen. Er ist nicht verurteilt, sonst was, alles ist schön, er hat eine reine Weste, alles ist tutti. Ich wollte es nur mal gesagt haben, dass das nochmal ein ganz anderer Maßstab ist, ja, wo mich das andere jetzt nicht irgendwie abwerten möchte. Aber weil das Argument im Stream kam, ja, und das kann ich direkt entkräften, Alter. Beschäftigt euch mit der Thematik um Boateng, dann wird euch anders. So viel kann ich euch sagen. Ja, und nochmal zum Sportlichen. Wo soll der Sinn jetzt sein? Ja, dann kam die Ansage natürlich, ja, der Buchmann ist nur verletzt. Unser Tarek Buchmann, der ist super verletzungsanfällig. Ja, Gott, dann ist das so. Ja. Ich denke, wir haben immer noch eine zweite Mannschaft. Da sind immer noch die Spieler, die hatten Spielbetrieb. Das heißt, da laufen sehr wahrscheinlich mindestens 2 Innenverteidiger auf. Ich glaube nicht, dass die mit Libero spielen. Das heißt, da wären auf jeden Fall mindestens 2 Innenverteidiger. Ja, und die kannst du dann halt hochziehen. Punkt. Fertig. Ja. Ja, jetzt mal ernsthaft. Sind wir gerade so sattelfest in der Abwehr, dass man sagt, oh, ach, scheiße, ich muss mir jetzt super Sorgen machen, weil wir jetzt einen Innenverteidiger haben, der jetzt hier Maschine, Wand. Ja, wenn wir da jetzt einen anderen hinstellen, dann kriegen wir direkt 3 Hütten. Ja, wir kriegen auch so 3 Hütten. Guckt euch die letzten Spiele an. Leverkusen, Leipzig, Manchester United. 2-2-3. So, bumm. Ja, da ist das egal, ob da jetzt einer aus der zweiten Mannschaft gestanden hätte oder ob da ein Opa steht oder ein Minjay. So, du kriegst die Tore so oder so. Also das Argument fühle ich nicht. Und genauso, nehmen wir es jetzt mal hart auf hart. Erstmal, wann passiert das wieder, wann alle 4 Innenverteidiger verletzt sind?
So, wie hoch ist die Wahrscheinlichkeit? Ja? Und selbst wenn das wieder passieren würde, dann hättest du noch den Leuchtturm Boateng, der dann alles rausreißt, oder was? Ja, ist doch Schwachsinn. Dann ziehst du halt einen Jungen hoch, fertig, zur Not stellst einen Goretzka dahin und Arsch lecken. Ja, und wenn das dann mal 2 Punkte kostet, wenn es mal 3 Punkte kostet, dann ist das so. Leute, die Titel werden jetzt nicht in der Vorrunde vergeben, die werden in der Rückrunde vergeben. So, da liegt noch eine Transferperiode darunter. Wir haben einen Christoph Freund verpflichtet, der Oberguru ist, was Talente anbelangt. Der wird ja wohl in der Lage sein, mal in der Winterpause irgendwo einen Schnapper zu machen, dass wir da einen Spieler kriegen, der einen rechten Verteidiger und einen Innenverteidiger geben kann. Das kann ja jetzt wohl nicht das ganz große Problem sein auf dieser Welt. Da muss man jetzt nicht einen Jerome Boateng zurückholen und sich da gleich 5000 Baustellen privater Natur wie auch sportlicher Natur, wie auch menschlicher Natur in den Kader zurückholen. Ja. Boateng war jetzt auch nicht so der super Charakter innerhalb der Mannschaft. Ja, da gab es einige Sorgen. Und ja, da kann sich jetzt ein Kimmich hinstellen, der angeblich von dieser ganzen Situation nichts weiß und kann da seine Floskeln runterreden. Er hat aber auch gesagt, dass das kein Thema wäre. Wenn das nochmal so kommen würde, würden wir das auch ohne einen jeglichen Neuzugang handeln können. Wenn nochmal alle 3 Innenverteidiger ausfallen würden. Das waren auch seine Worte, muss man mal genau hinhören. Von daher von mir immer noch ein klares Nein. Ja, ich verstehe, wenn ihr die Art Mensch seid, der sagt, boah, ich trenne das Sportliche und das Private komplett voneinander. Ich sehe nur den Fußballer Jerome Boateng. So, dann kann ich verstehen, dass man da drüber nachdenkt und sagt, ja, vielleicht so als Backup könnte man den ja nehmen, bla, Sülz. Dann kann ich das verstehen, dass man noch so denkt, ja. Aber selbst da muss man ein bisschen weiterdenken. Man kann ihn nicht für die Champions League nachmelden, ja. Er ist, wenn dann nur maximal für die Bundesliga tauglich. Und jetzt mal ganz ehrlich. Ja, gut, wir spielen noch gegen Dortmund. Wir haben Leverkusen weg, wir haben Leipzig weg. Wir haben noch ein Topspiel, das ist gegen Dortmund. Welcher Gegner wird sonst uns irgendwie defensiv versuchen, an die Wand zu spielen? Selbst die Dortmunder werden das nicht versuchen. Also, wenn dann wirklich wieder alle 3 Innenverteidiger ausfallen sollten und es fallen mal 2 aus und du brauchst einen anderen, ja, dann nimmst du halt einen aus der Jugend oder stellst einen Goretzka dahin und fertig, Arschlecken. Ja, wir haben doch die Mega-Offensive mit dem Überstar, Leroy Sané gerade. Dann soll es doch auch kein Problem sein, dass wir halt 3 Tore schießen, wenn wir 2 bekommen. Punkt. Und wenn das alles nicht der Fall ist, ja, dann verlierst du halt 2 Punkte oder verlierst mal 3 Punkte, wenn du das Spiel verlierst. Alles besser, als sich jetzt dieses Fass Jerome Boateng, was sportlich anbelangt und was privat anbelangt, aufzumachen. Weil ihr könnt euch sicher sein, dass es auch in den Medien hohe Wellen schlagen wird. Und was ist? Der Prozess ist ja jetzt noch nicht zu Ende. Ja, er wurde ja auch sogar schon verurteilt, wurde Revision eingelegt, Blasitz, will ich gar nicht genau darauf eingehen. Aber was ist? Wir nehmen ihn jetzt und dann im halben Jahr ist der Prozess, er wird für schuldig besprochen. Ist das Bild, was wir öffentlich abgeben wollen? Dass wir solche Spieler in unseren Kader holen? Ja, weiß ich nicht. Also ich persönlich muss das nicht haben. Ja, das ist meine Meinung zum Thema Jerome Boateng, Leute. Kurz und schmerzlos. Ich weiß, emotionales Thema. Ich weiß, viele von euch sehen das anders. Viele von euch sind vielleicht auch gar nicht so in dem Thema drin. Müsst ihr wissen, ob ihr euch da in dieses Thema mal einarbeiten wollt oder nicht. Wenn, tut das. Dann könnt ihr meine Meinung vielleicht ein bisschen besser nachvollziehen. Wenn nicht, ist das auch okay. Ihr müsst da nicht meiner Meinung sein. Aber da viele Fragen kamen, hier das Statement von mir zu Jerome Boateng mit einem klaren Nein. Rot-weiße Grüße. Tschüssi.